Hallo ihr Lieben, das ist ein neues Video von mir. Wir wollen heute mal Slime ausprobieren. Einmal haben wir hier weißen Bastelkleber und haben es schon mal ein bisschen eingefärbt. Angelina. Hier ist Angelinas Farbe. Hier ist der Vergleich. So, wir werden jetzt einfach mal ausprobieren, ob es auch wirklich klappt und ob er auch dann gut ist. Dann würde ich sagen, beginnen wir mal. So, mal gucken. Seht ihr alles? So, dann gebt ihr einfach ein bisschen Natron hinzu. Und dann ein bisschen Belu. Wie ihr seht, hier habe ich Cherry Kisses genommen. Denn ich glaube, dass das wirklich am besten ist. Gut durchschütteln. Einfach ein bisschen reingeben. Ein bisschen. Ich nenne jetzt auch mal gerade. Und schon kommt so ein tolles Rosa rein. Durch die dünnen Wänden. So sieht jetzt das aus. Und dann gebt ihr einfach ein bisschen von der Kontaktlinsenlösung hinzu. Ein paar Tropfen. Und jetzt sollte schon das Geschehen entstehen. Und also die Masse wird schon mal ein bisschen fester. Ich gebe, glaube ich, noch mal ein bisschen hinzu. Soll man den wirklich gut umrühren. Wenn er sich dann löst, dann sollte der Schleim auch schon fast fertig sein. Dann gebt ihr noch ein bisschen hinzu. Wir können ihn auch schon anpacken. Okay, der klebt noch ein bisschen. Aber er ist wirklich gelassen. Sorry. Also eigentlich ist es voll ein einfaches Rezept. Aber der klebt noch so ein bisschen. Also ich muss jetzt warten, bis Angie fertig ist. Oh, Mann, das ist so schwer. Einen Tropfen gebe ich nochmal hinzu. Da mengt das Ganze. Und jetzt möchte ich euch noch mal etwas zeigen. Das ist jetzt noch mal eine andere Variante. Zwar ist das ich habe so einen Türkisen. Ich glaube, ich werde die beiden jetzt einfach mal vermengen, um zu gucken, wie es wirklich ist. Aber ich glaube, das zeige ich euch gleich nochmal in einem anderen Video. Ich werde den hier noch ein bisschen stehen lassen und würde ich sagen, sehen wir uns morgen.